Deine Mountainbike-Bremsen quietschen und das liegt meistens an erstens nassen oder schmutzigen Bremsscheiben. Tipp: Scheiben regelmäßig mit Bremsenreiniger säubern. Zweitens verschlissene oder verglaste Bremsbeläge. Tipp: Beläge checken und bei Bedarf austauschen. Drittens fehlende Ausrichtung der Bremse. Tipp: Bremssattel richtig ausrichten. Bonustipp: Bremsen nie mit Öl behandeln. Lebensgefahr. Willst du mehr MTB-Tipps, dann abonnieren und Daumen hoch. Euer Mike's Bike and More.